Herzlich willkommen zur Prüfung B1 Sprechen. Die Prüfung besteht aus 3 Teilen. In Teil 1 planen Sie etwas gemeinsam mit Ihrem Partner, Ihrer Partnerin. In Teil 2 präsentieren Sie ein Thema. Wählen Sie ein Thema aus. In Teil 3 sprechen Sie über Ihr Thema und das Ihrer Partnerin, Ihres Partners. Sie haben 15 Minuten, um sich vorzubereiten. Sie bereiten sich allein vor. Sie dürfen sich zu jeder Aufgabe Notizen machen. In der Prüfung sollten Sie frei sprechen. Hilfsmittel wie zum Beispiel Wörterbücher oder Mobiltelefone sind nicht erlaubt. Wir kommen zum ersten Teil. Ein Teilnehmer aus dem Deutschkurs hatte einen Unfall und liegt im Krankenhaus. Diese Woche möchten Sie ihn besuchen und ein Geschenk von der ganzen Gruppe mitbringen. Nächste Woche kann er das Krankenhaus verlassen. Da er allein lebt, wird er Hilfe brauchen. Überlegen Sie, wie Sie ihn unterstützen können. Sprechen Sie über die Punkte unten, machen Sie Vorschläge und reagieren Sie auf die Vorschläge Ihres Gesprächspartners, Ihrer Gesprächspartnerin. Planen und entscheiden Sie gemeinsam, was Sie tun möchten. Guten Tag, Frau Nowak. Haben Sie gehört? Unser Freund hatte einen Unfall und liegt im Krankenhaus. Wir sollten ihn besuchen. Oder? Ja, das habe ich auch gehört. Natürlich sollten wir ihn besuchen. Haben Sie schon eine Idee, wann wir gehen könnten? Ich habe am Samstag Zeit. Was halten Sie davon, wenn wir ihn am Samstag besuchen? Vielleicht um 9 Uhr am Vormittag. Am Samstag kann ich leider nur am Nachmittag. Vielleicht um 15 Uhr? Haben Sie da auch Zeit? Das klingt gut. Samstag um 15 Uhr passt mir auch. Wissen Sie schon, wie wir dorthin kommen? Wir könnten mit dem Bus fahren. Vor dem Krankenhaus ist eine Bushaltestelle. Das ist gut zu wissen. Was sollen wir ihm mitbringen? Ich dachte, wir könnten ihm vielleicht Blumen oder etwas zum Lesen mitbringen. Was meinen Sie? Blumen sind eine gute Idee. Und vielleicht auch etwas Schokolade. Aber nur eine kleine Packung, damit es nicht zu viel wird. Ja, das sehe ich auch so. Und nächste Woche, wenn er das Krankenhaus verlässt, wird er Hilfe brauchen. Er wohnt ja alleine. Genau, er wird bestimmt Unterstützung brauchen. Vielleicht könnten wir ihm beim Einkaufen helfen. Oder wir könnten etwas für ihn kochen. Ja, das ist eine gute Idee. Ich könnte ihn auch mit dem Auto vom Krankenhaus abholen, wenn er entlassen wird. Was meinen Sie dazu? Das wäre sehr hilfreich. Dann könnten Sie bei einem Supermarkt vorbeifahren und einige Dinge einkaufen. Vielleicht könnten auch andere Personen aus der Gruppe helfen, damit Harald sich schnell erholen kann. Das sollten wir in der Gruppe besprechen. Aber ich denke, wir haben jetzt schon einen guten Plan. Vielen Dank für die Ideen, Frau Nowak. Gern geschehen, Herr Singh. Ich freue mich, dass wir ihm helfen können. Bis Samstag. Genau. Bis bald. Haben Sie an alles gedacht? Dann ist die Planung hiermit beendet. Vielen Dank. Das war auch schon der erste Teil der Prüfung. Wir kommen nun zu Teil 2 und 3.
Frau Nowak, Sie haben zu Beginn der Prüfung ein Thema ausgewählt und vorbereitet. Nun präsentieren Sie Ihr Thema. Das ist Teil 2, die Präsentation. Anschließend sprechen wir darüber. Das Gespräch über Ihre Präsentation ist Teil 3 der Prüfung. Bevor Sie beginnen, habe ich noch einen Tipp für Sie. Denken Sie bitte an eine passende Einleitung und einen Schluss. Und bitte versuchen Sie, nicht alles von Ihren Notizen abzulesen. Bitte fangen Sie an. Guten Tag, meine Damen und Herren. Heute spreche ich über das Thema Brauchen Kinder Mobiltelefone? Zuerst erzähle ich von meinen eigenen Erfahrungen. Danach erkläre ich, wie die Situation in meinem Heimatland ist. Dann beschreibe ich Vorteile und Nachteile. Ich sage Ihnen auch, was meine Meinung zu dem Thema ist. Ich möchte nun beginnen. Ich habe mein erstes Handy mit 14 Jahren bekommen. Aber nur für Notfälle. Meine Eltern wollten, dass ich immer erreichbar war. Das war auch sehr praktisch. Einmal war ich bei einer Party und mir war sehr schlecht. Ich konnte meine Eltern anrufen und sie holten mich ab. In meinem Heimatland haben viele Kinder ein Handy. Oft bekommen sie es, wenn sie 10 oder 11 Jahre alt sind. Eltern wollen ihre Kinder erreichen und auch wissen, wo sie sind. Aber es ist schwierig für Kinder, das Handy nur manchmal zu benutzen. Sie spielen oder schauen Videos, anstatt zu lernen oder anstatt draußen zu spielen. Ein Vorteil ist, dass Kinder mit Handys immer erreichbar sind. Kinder können Handys auch benutzen, um zu lernen oder Hausaufgaben zu machen. Aber das ist auch ein Nachteil. Handys lenken Kinder ab. Ein Kind mit Handy findet es schwieriger, sich zu konzentrieren. Ein weiterer Nachteil ist, dass Kinder zu viel Zeit mit dem Handy verbringen. Sie treffen ihre Freunde nicht mehr so oft. Sie machen auch weniger Bewegung. Ich finde, dass Handys sehr praktisch und wichtig sind. Aber ein Kind muss lernen, mit dem Handy richtig umzugehen. Dieses Thema ist sehr wichtig, aber es ist schwierig, alle Probleme zu lösen. Die Eltern müssen entscheiden, wann Kinder ein Handy bekommen sollen und wie das Handy benutzt werden soll. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Herr Singh, darf ich Sie jetzt bitten? Geben Sie Frau Nowak eine Rückmeldung darüber, wie Ihnen die Präsentation gefallen hat. Und bitte stellen Sie auch eine Frage. Sie haben gut präsentiert und erklärt. Ich habe alles verstanden und finde auch, dass das Thema sehr wichtig ist. Hier ist meine Frage. Sollen Handys in der Schule erlaubt sein? Dürfen Kinder Handys im Klassenzimmer benutzen? Für Notfälle sind Handys in der Schule sinnvoll, aber in der Klasse müssen sie in den Schultaschen bleiben. Aber manchmal sind Handys vielleicht praktisch, zum Beispiel bei Projektarbeiten, wenn die Kinder etwas im Internet nachsehen müssen. Es kommt auf das Alter der Schüler und Schülerinnen an. Meine Kollegin hat auch noch eine Frage an Sie. Frau Nowak, wann sollte ein Kind ein Handy
bekommen. Was ist für Sie das richtige Alter? Das ist eine schwierige Frage. Aber ich denke, dass das Kind schon ein Teenager sein sollte. Also zumindest 13 Jahre alt. Vielen Dank. Kommen wir nun zu Ihrer Präsentation, Herr Singh. Und nun bitte ich Sie, Frau Nowak. Hören Sie gut zu und überlegen Sie sich eine Frage, die Sie stellen wollen. Bitte beginnen Sie, Herr Singh. Guten Tag, meine Damen und Herren. Heute spreche ich über das Thema Sehen Kinder zu viel fern? Ich erkläre Ihnen zuerst, wie ich das als Kind erlebt habe. Ich sage Ihnen auch, wie es in meiner Heimat ist. Ich spreche über Vor- und Nachteile. Sie hören danach auch meine Meinung. Also, als ich klein war, habe ich auch gern ferngesehen. Meine Eltern haben aber nur eine halbe Stunde am Tag erlaubt. Das war mir immer zu wenig. Ich habe oft Zeichentrickfilme gesehen. Manchmal waren meine Eltern nicht da und ich habe zu lange ferngesehen. Danach war ich immer müde und schlecht gelaunt. In meinem Heimatland sehen viele Kinder täglich fern. Es gibt viele Kindersendungen, vor allem auch im Internet. Eltern lassen ihre Kinder oft zu lange vor dem Fernseher sitzen, damit sie Ruhe haben. Viele Eltern haben auch keine Zeit. Manche Eltern erlauben es gar nicht. Sie sagen, dass die Kinder draußen spielen sollten. Kinder können beim Fernsehen auch etwas lernen. Das ist ein Vorteil. Es gibt viele gute Lernprogramme. Aber meistens sitzen die Kinder nur passiv vor dem Fernseher und lernen kaum etwas. Sie vergessen auch manchmal auf wichtige Dinge. Sie machen keine Hausaufgaben. Sie vergessen auch oft, Wasser zu trinken. Ein Fernseher kann Bewegung und frische Luft niemals ersetzen. Kinder sollten mit Freunden spielen. Es gibt mehr Nachteile als Vorteile. Am Schluss möchte ich noch sagen, dass in vielen Familien beide Eltern arbeiten müssen. Es gibt nur wenig Zeit, daher ist der Fernseher oft notwendig, um die Kinder zu beschäftigen. Ich danke Ihnen fürs Zuhören. Vielen Dank. Frau Nowak, geben Sie nun bitte auch eine Rückmeldung darüber, wie Ihnen die Präsentation gefallen hat. Und stellen Sie dann noch eine Frage. Mir hat die Präsentation gut gefallen. Sie waren kritisch und das ist wichtig, denn Fernsehen kann Kinder auch süchtig machen. Meine Frage ist: Darf ein Kind einen eigenen Fernseher haben? Nein, das halte ich für schlecht. Die Eltern müssen kontrollieren, wie oft das Kind fernsieht. Sie müssen auch aufpassen, dass das Kind nur Filme sieht, die für Kinder sind. Meine Kollegin hat auch noch eine Frage an Sie. Herr Singh, welche Dinge können Kinder beim Fernsehen lernen? Kinder können einfache Dinge lernen, wie zum Beispiel das Alphabet oder Zahlen. Aber am besten lernen Kinder immer noch mit ihren Eltern oder Lehrern, zu Hause oder in der Schule. Dankeschön. Wir sind am Ende der Prüfung angekommen. Wir bedanken uns bei Ihnen und verabschieden uns hiermit. Auf Wiedersehen.